langweilig. Hier, Littlefoot. Iss einen Baumstern. Das viele Himmelswasser hat ihn schön feucht gemacht. Danke, Großvater. Ich möchte keinen Baumstern. Ich will Spaß haben. Aber, Littlefoot, du hast hier ein ganzes großes Tal, um dich zu amüsieren. Ach, was nützt mir denn das, wenn ich niemanden habe, mit dem ich den Spaß teilen kann? Es ist niemand da, der mit mir spielen will. Ich wünschte, ich hätte einen großen Bruder. Dann wäre alles viel, viel einfacher. Ach, Littlefoot, mein Kleiner. Deine Mutter hätte dir liebend gern einen Bruder geschenkt. Ja, aber gerade weil du ihr einziges Kind warst, warst du immer etwas ganz Besonderes für sie. Was ist denn so besonders am Alleinsein? Ja, aber gerade das ist es doch, Littlefoot. Keiner von uns ist je wirklich allein. Ich fühle mich aber allein. Ich verstehe, was du meinst, Littlefoot. Aber sieh dich doch mal um. Das große Tal ist voller Leben. Das hier ist wirklich ein besonderer Ort, an dem viele besondere Geschöpfe leben. Da sind die Flieger und die Schwimmer. Und natürlich Landläufer aller Art. Es gibt sogar diese lästigen, summenden und brummenden Wesen. Ist das nicht ein Wunder? Und stell dir vor, da draußen gibt's vielleicht noch jede Menge anderer Geschöpfe, die nur darauf warten, entdeckt zu werden. Wirklich? Aber natürlich, weißt du, Littlefoot, in einer Welt, die so voller Leben ist, bist du eigentlich nur so einsam, wie du es sein willst. Verstehst du das, mein Kleiner? Naja, nein. Keine Sorge, eines Tages wirst du es schon verstehen. Ja, sicher, aber was mache ich bis dahin, hä? Das ist nicht fair. Es ist niemand da, der mit mir spielen will. Oh, hey. Hallo, Littlefoot. Worauf hast du heute Lust, hä? Ich weiß nicht, Littlefoot. Worauf hast du denn Lust? Hey, das ist nicht fair. Ich hab dich zuerst gefragt. Also schön, dann lass uns Spaß haben. Ja! Oh je. Das Himmelswasser hat die Erde überall ganz schön verändert. Was meinst du? Ist es gefährlich, weiterzugehen, Littlefoot? Woher denn? Vielleicht finden wir unbekannte Lebewesen, wie Großvater gesagt hat. Also schön, aber wir müssen vorsichtig sein. Ach, sei doch nicht so ein Angstei. Oh. Sieh sich das einer an. Das ist aber viel Wasser. Ich glaube, wir sind jetzt weit genug von zu Hause weg, Littlefoot. Ja, vielleicht hast du recht. Hier, Großvater, hier entlang. Ach, herrje. Wir hatten alle Angst, dass was passieren würde. Was heißt denn hier alle? Also ich hatte keine Angst. Seht doch mal. Das ganze Wasser fließt in unser großes Tal. Ja, und das ganze neue Wasser kommt offenbar von den Bergen. Aus dem geheimnisvollen Jenseits. Oh je, Mini. Bei meinen drei Hörnern, wer weiß, was für schreckliche Kreaturen es mit sich gebracht hat. Ich kann nur eins sagen, ich will nicht, dass meine Zera in deren Nähe kommt. Littlefoot, du darfst nicht zu weit von zu Hause weggehen, ehe wir nicht wissen, was das Himmelswasser in unserem Tal angerichtet hat. Ja, ist gut, Großmutter. Kommt, kehren wir um. Ich fühle, dass es bald noch mehr Himmelswasser geben wird. Ach, wirklich? Tja, also ich fühle gar nichts. Ah, halt! Wartet auf mich!